Er hat einen neuen Sonnenbruder, Mami Freestyle Bruder. Schlepp aus dem Gekong, zieh die kleinen Schleim um. Okay, ähm, ich sag euch ehrlich, ich feier es nicht so. Chindi ist voll krass, Bruder. Aber es kommt mir vor, als ob er seit, seit vier Jahren die gleiche Musik macht. Es könnte auch einfach so ein Song sein, den er 2017 irgendwann aufgenommen hat, so. Bruder, ich hab früher, früher ich hab, ich bin der größte Fan von Chindi, Bruder. Weißt du, ich bin der größte Fan, weil ich weiß, was er kann. Er ist einer der krassesten Dreadys und da müsst ihr ehrlich sein. Er ist einfach einer der Besten, aber den Song feier ich jetzt nicht so. Weil es mir so vorkommt, als ob ich den Song schon kenne. Wir gehen aber besser in echt. Ein Bikini ist ihr favorite Dress. Sie wartet auf den Frühling und sie blüht, wenn er beginnt. Babyface, bellychain, pop your hair, swipe, blink, swipe. Schliff aus dem Gekong. Ja, ich weiß nicht. Sieh die kleinen Schleim vom Orangen. Ja, ich weiß nicht, Dreadys. Also, ich bin immer ehrlich, Bruder. Der Song ist es nicht, Bruder. Der Song ist es nicht, Bruder. Ne, okay, was gibt's noch? Ja, ich weiß nicht.